und herzlich willkommen auf Veras Blockflötenkanal. Vor kurzem habe ich mit einer Blockflötenschülerin eine Corelli-Sonate im Unterricht besprochen und dabei tauchten die Begriffe Sonate und Suite auf und die Schülerin wollte gerne wissen, was denn jetzt eigentlich der Unterschied sei. Und weil euch das vielleicht auch interessieren könnte, möchte ich heute in diesem Video der Frage mal auf den Grund gehen und euch auch erzählen, wieso uns diese Frage, was eine Sonate und was eine Suite ist, nach Italien und Frankreich führt. Falls ihr neu hier seid, mein Name ist Vera Petri und ich gebe euch Tipps zu gutem und schönem Blockflötenspiel. Über vielen Stücken aus der Barockzeit, die ihr vielleicht spielt, steht drüber Sonate oder Sonaten in dem Fall. Hier sind welche von Pepusch, hier Telemann, Sonate. Und das ist aber nicht immer der Fall. Manchmal handelt es sich zum Beispiel um eine Suite. Eine Suite von de la Barre und hier sind Suiten von Otteterre. Manchmal steht aber auch zum Beispiel drüber Partita. Also das kann erstmal verwirrend sein, diese ganzen Bezeichnungen über den Noten und in den Noten, die ihr spielt. Wenn ihr nicht gerade Musikprofis seid, die sich da voll auskennen, und das ist eben meine Erfahrung im Unterricht mit Blockflöten-Schülerinnen und Schülern, auch wenn sie sehr fortgeschritten schon spielen, dass da manchmal Unklarheit herrscht, was ist jetzt eigentlich was. Und also es gibt Begriffe wie Sonate und Suite, Partita, Adagio, Allegro, Concerto und ja, man kann sich vielleicht fragen, was sind denn jetzt da eigentlich die Unterschiede? Und ich habe vor kurzem mit einer Schülerin, wie gesagt, im Unterricht das Thema angesprochen, beziehungsweise sie hat es angesprochen, weil sie gesagt hat, ja, was ist denn eigentlich der Unterschied zwischen Sonate und Suite? Das weiß ich ja gar nicht. Und darauf möchte ich heute mal eingehen. Also ich habe es ja schon gesagt, über vielen Stücken steht drüber Sonate und wenn ihr eine Sonate habt, also hier sind jetzt ein paar drin, hier sind 2 oder 3 drin, hier steht zwar drüber 6 Sonaten, aber davon ist es nur der zweite Band, da sind 3 Sonaten drin und da nehme ich jetzt mal eine, das ist jetzt von Pepusch die Sonata 5. Sonata oder Sonate, das ist das Gleiche, ja. Es kommt aus Italien, das Wort, und dazu erzähle ich euch gleich noch mehr. Also, das ist jetzt die Sonate Nummer 5 und die hat 4 Sätze. Ein Adagio, ein Allegro, ein Largo und noch ein Allegro. Und dann ist die Sonate zu Ende, dann kommt die nächste. Dieses Ganze ist die Sonate. Also eine Sonate mit 4 kleinen Stücken, das sind die Sätze. Das Ganze ist das Stück, die Sonate, und diese Einzelteile sind die Sätze dieser Sonate. Und ja, das Gleiche haben wir hier zum Beispiel bei Telemann-Sonate. Erster Satz Affettuoso, zweiter Satz Presto. Boah, kann ich Italienisch. Dritter Satz Grave, ich bleibe mal bei der deutschen Aussprache, klappt besser. Und 4. Satz Allegro. Und das Ganze ist eine Sonate. Und bei der Suite ist es eigentlich genauso. Das ist auch ein gesamtes Stück. Ich habe jetzt hier eine Suite von Jacques-Martin Otteterre, also nicht Hotteterre, Otteterre ist französisch. Und diese Suite hat auch mehrere Sätze. Also es fängt an mit einem Prälude. Und da steht noch drunter lentement, das heißt langsam, und das bezeichnet eigentlich den Affekt, in dem es gespielt werden soll. Zweiter Satz ist eine Allemande, das ist euch sicher auch schon oft begegnet. Dritter Satz ist ein Rondo, also ein Rondo, wo eine bestimmte Melodie immer wiederkehrt. Dann eine Sarabande, Sarabande und eine Gavotte. Und dann ein Menuett und noch ein Menuett und dann eine Chic. Also ihr merkt vielleicht schon, das sind ziemlich viele Sätze und das Ganze ist die Suite. So, also erstmal eigentlich kein Unterschied, wobei ich euch sagen kann, dass die Suiten oft mehr Sätze haben als die Sonaten.
Und zu Anfang habe ich ja schon gesagt, wir müssen nach Italien und Frankreich gucken, wenn wir uns um Sonate und Suite kümmern wollen. Also erstmal Stücke von Corelli, Telemann, Händel, Ottokar, Diopa, das sind alles Stücke aus dem 18. Jahrhundert, aus der Hochbarockzeit. Und entstanden ist die Barockmusik eigentlich um 1600 in Italien. Die Wiege der Barockmusik ist eigentlich in Italien. Und auch heute soll das hier wieder keine musikwissenschaftliche Abhandlung werden, sondern ich möchte euch nach meinen Erfahrungen aus dem Unterricht mit euch nahebringen, wie ihr die Unterschiede sehen könnt, was der Unterschied ist, ohne euch jetzt belehren zu wollen, aber es sind einfach Fragen, die immer wieder auftauchen im Unterricht. Deshalb möchte ich euch erzählen, dass Italien die Wiege der Barockmusik ist, wie gesagt, und sich der italienische Musikstil ab 1600 in den ganzen europäischen Nachbarländern verbreitet hat und sozusagen tonangebend war. Musiker, die etwas auf sich hielten, Komponisten gingen zum Studium nach Italien, reisten dorthin und italienische Musiker waren an den Königshäusern in ganz Europa, an den Fürstenhäusern und in den Adelshöfen heiß begehrt sozusagen. Also der italienische Stil war wirklich maßgeblich in ganz Europa. Vielleicht ist euch schon mal aufgefallen, dass sogar heutzutage noch alle Bezeichnungen in der Musik auf Italienisch sind. Also zum Beispiel Piano für leise, Forte für laut, Ritardando und diese ganzen Tempobezeichnungen, Allegro, Adagio, das ist alles Italienisch. Und das kommt ursprünglich daher, dass Italien da diese Vormachtstellung hatte sozusagen in der Musik. Und in Italien entstand auch die Sonate. Im Lateinischen heißt Sonare klingen und auf Italienisch ist das dann suonare. Und das heißt klingen, während das italienische cantare singen heißt. Also ein gesungenes Stück ist eine Kantate und ein Instrumentalstück eine Sonate geworden. Und daher kommt dieser Begriff. In Italien ist auch die Oper entstanden, der Operngesang. Und der Gesang überhaupt war unglaublich wichtig in Italien, um alle Affekte ausdrücken zu können, alle Gefühlsregungen und alles Drama des menschlichen Lebens. Und in alten Quellen aus der damaligen Zeit werden die Italiener als sehr temperamentvolles Volk beschrieben und eben auch die italienischen Musiker. Und da ging es auch im Konzert wohl hoch her, da saß man nicht immer so gesittet wie heute im Anzug im Konzert als Zuhörer, sondern das war ein richtiges Event quasi. Und in Italien war der Gesang eben sehr wichtig, aber eben auch eine Expressivität in den Instrumenten, also so schnell wie möglich, so toll wie möglich, so verziert wie möglich, zum Beispiel Geige zu spielen. Die Geige war eigentlich die Königin der Instrumente in Italien. Und später gab es ja auch solche Solisten wie Paganini zum Beispiel. Also das kommt aus Italien, dieses ausdrucksstarke, temperamentvolle in der Sonate beim Spielen unter anderem. Jetzt gab es aber eine Nation in Europa, die sich diesem italienischen Musikdiktat nicht so gerne unterwerfen wollte, gar nicht unterwerfen wollte, und das war Frankreich. Die Franzosen haben quasi ihren ganz eigenen Musikstil entworfen und kultiviert mit einer eigenen Spielweise, ganz eigenen Verzierungen und sogar einer vorgeschriebenen Form, wie man zu musizieren hatte.
Also stellt euch mal Ludwig XIV. Vor in Versailles, den Sonnenkönig von Frankreich. Das war genau die Zeit, in der Frankreich wirklich diese Barockmusik hoch entwickelt und kultiviert hat und so eine Art, ja, fast isolierte Stellung in Europa hatte und der französische Stil ganz klar anders war als der italienische. In den europäischen Fürstentümern und an den Höfen hat man oft entweder dem italienischen Stil nachgeeifert oder dem französischen, wobei der italienische absolut überherrschend war. Sagt man das? Vorherrschend war, genau. Und es gibt natürlich auch Vermischungen, also gerade deutsche Komponisten und österreichische, so wie Bach, Händel, Telemann und jetzt fällt mir gerade kein österreichischer ein, doch Fuchs zum Beispiel, die haben diese Stile mit Absicht kombiniert als einen vermischten Stil. Gut, okay, also über dieses Thema könnte ich noch stundenlang erzählen. Das ist nämlich fast mein Lieblingsthema, dieser italienische und französische Stil. Aber wir wollten ja schauen, was ist jetzt der Unterschied zwischen Sonate und Suite. Also Suite, hört ihr ja schon am Wort, ist ein französisches Wort und das ist eben das Pendant sozusagen zur italienischen Sonate. Aber in Frankreich war jetzt gar nicht dieses Virtuosentum an erster Stelle und der Gesang nicht, es gab das natürlich auch, aber nicht an erster Stelle, sondern da war ganz wichtig das Ballett. Und Ludwig XIV. Ist deshalb Sonnenkönig genannt worden, weil er selbst in einer Ballettaufführung als die Sonne aufgetreten ist, um sich auch nochmal sozusagen ins rechte Licht zu rücken. Und der hat das Ballett geliebt. Was hat jetzt das Ballett der Franzosen mit ihren gespielten Stücken zu tun, mit Suiten zum Beispiel? Ihr kennt ja bestimmt solche Sätze wie Menuett, Bourrée, da gab es ja auch zuletzt ein Video von mir drüber über eine Bourrée, die war dann von Leopold Mozart aus ein bisschen späterer Zeit, aber Sätze wie Menuett, Bourrée, Gavotte, Rigaudon, Passepied, was haben die alle gemeinsam? Sarabande eigentlich auch, ja? Was sind das? Das sind Tanzsätze. Und das ist Musik, zu der früher getanzt wurde. Jetzt ist es so, in diesen Stücken, die wir spielen, zum Beispiel von Otteterre oder Dieupart, da ist das schon auf Instrumente weiterentwickelt. Das sind nicht unbedingt Stücke, wo jetzt Tänzer 1:1 drauf tanzen könnten, aber sie sind daraus entstanden. Also diese ganzen Sätze, die eben nicht Adagio, Allegro und sowas sind, sondern zum Beispiel Menuett, sind eigentlich Tänze und kommen aus Frankreich, weil dort zu solcher Musik getanzt wurde, weil es Tanzsätze sind. Und eine Abfolge von Tanzsätzen ist eine Suite für die Instrumente. Für euer eigenes Spiel jetzt könnt ihr denken, okay, was bringt mir das jetzt? Ich habe jetzt entweder eine Sonate mit lauter Sätzen, okay, das sind dann Adagio, Allegro, Presto, Vivace und sowas, oder ich habe eine Suite mit diesen Tanzsätzen. Was soll ich jetzt damit? Also natürlich wird französische Barockmusik anders gespielt als italienische Barockmusik und das ist nochmal ein ganz eigenes Thema. Und rein theoretisch solltet ihr natürlich da Unterschiede machen. Aber es ist einfach schon mal gut, im Bewusstsein zu haben, wenn ich eine Suite habe von einem französischen Komponisten aus der Hochbarockzeit, ist das eben auch französisch zu spielen eigentlich. Und die Franzosen hatten ja, wie gesagt, so eine eigene Spielweise, also zum Beispiel das Inégal-Spiel, also nicht illegal, sondern inégal, das heißt ungleich. Wenn ihr also zum Beispiel lauter gleich aussehende Noten habt, gleich schnell aussehende, dass die gar nicht gleichmäßig gespielt werden, sondern so ein bisschen jazzy. Oder dass Punktierungen übermäßig lange gehalten werden, also überpunktiert werden.
Oder zum Beispiel das Fingervibrato, das Flattement. Und ihr müsst das ja nicht alles auf einmal können, aber wenn ihr euch schon mal bewusst seid, okay, wenn ich eine Suite vor mir habe, ist das was anderes, als wenn ich eine Sonate vor mir habe. Und es kann natürlich auch sein, dass ihr so ein gemischtes Stück habt. Also ich zeige euch das mal bei den Händel-Sonaten. Also wir haben hier zum Beispiel die Sonate in G-Dur für jetzt Traversflöte, Opus 1 Nummer 5. Das fängt total italienisch an. Adagio, Allegro und es nennt sich Sonate, das Ganze, ja. Also erstmal normal, Adagio, Allegro, Adagio und dann kommt aber eine Bourrée und das ist Französisch. Und dann kommt ein Menuetto, das ist jetzt ganz lustig, das Menuett ist eigentlich französisch und da hat er ein italienisches Wort für genommen, Menuetto. Also da seht ihr auch schon dran, dass sich alles natürlich auch vermischt hat. Die Franzosen haben auch italienische Elemente übernommen und die Italiener doch auch französische. Klar, das hat sich natürlich schon etwas vermischt. Aber hier dran könnt ihr sehen, bei einer Händel-Sonate, dass dieser Händel eben, der als deutscher Komponist, diese Vermischung gemacht hat. Und dann könnt ihr für euer praktisches Spiel jetzt einfach wissen, wenn ich jetzt, was weiß ich habe da ein Adagio, das spiele ich halt schmachtend und ausdrucksvoll und denke an Italien. Und das Allegro, das spiele ich so schnell wie ich kann oder so, das ist falsch gesagt, so gut wie ich es schnell kann oder so schnell wie ich es gut kann. Also, ne? Ihr wisst, was ich meine, nicht zu schnell, aber jedenfalls so virtuos, wie es mir gelingt. Und wenn dann eine Bourrée kommt oder ein Menuett, dann muss ich an das französische Ballett denken, an Ludwig XIV., an Puder und Perücke und Schönheitsmal und Contenance. Also und an Tanz natürlich, also an diesem Barocktanz. Ich kann das leider nicht. Ich habe Kollegen, die das ganz toll machen. Könnt man eigentlich mal ein Video mit denen zusammen probieren. Auf jeden Fall stellt euch das vor und dann wisst ihr schon mal die Richtung, wie ihr so ein Menuett spielen könnt. Nämlich ein bisschen zupfiger und ein bisschen ja, kontrollierter als so ein italienisches Feuer. Ja, und dann könnt ihr ab jetzt gucken. Ihr wisst jetzt, was eine Sonate ist in der Hochbarockzeit. Es gibt auch noch die Sonaten-Hauptsatzform. Da rede ich nicht drüber. Es geht um die hochbarocke Sonate im Gegensatz zur Suite. Und ja, eine Partita übrigens ist auch eine Suite. Also wenn ihr, wenn ihr das Wort seht, Partita, das kommt von Teile, ne? Das sind einzelne Teile nacheinander. Aber jetzt wisst ihr, wenn ihr eine Sonate habt, könnt ihr erstmal gucken, okay, sind das normale Sätze, so italienische, Adagio, Allegro, Vivace und das. Und dann spielt ihr das italienisch. Und wenn ihr jetzt lauter Tanzsätze seht zum Beispiel, dann wisst ihr schon mal, okay, das sollte in die französische Richtung gehen. So, ich hoffe, der Unterschied ist heute klar geworden. Falls nicht, schreibt mir gerne Fragen in die Kommentare hier unter dem Video, da freue ich mich. Und überhaupt freue ich mich über Kommentare. Also da entstehen immer wieder interessante Gespräche zwischen euch und mir, aber auch zwischen verschiedenen Zuschauern und das finde ich ganz toll. Daraus kann ich auch nochmal neue Ideen kriegen für neue Videos. Ja, und im Weiteren wäre es natürlich interessant für euch, genauer zu wissen, wie spiele ich Italienisch, wie spiele ich Französisch. Wenn euch das Thema weiter interessiert, dann schreibt mir das auch mal gerne in die Kommentare. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann freue ich mich sehr über einen Daumen hoch und hinterlasst mir bitte ein Abo, damit ihr meine Arbeit hier unterstützt auf YouTube. Alle weitere Info zu meiner Website, zu meinen Kursen, zu meinem gratis Newsletter für euch findet ihr auch unten in diesem Infokasten unter dem Video. Den kann man so aufklappen, wenn man auf Mehr klickt. Und ja, dann bedanke ich mich mal wieder fürs Zuhören. Hoffe, es hat euch Spaß gemacht und ich hoffe, ich sehe euch nächste Woche wieder auf Veras Blockflötenkanal. Bis dahin, tschüss!